Du musst dich nicht einsam fühlen. Ich bin ja da. Hör mal, ich nenn dich Joey. Es ist Krieg! Wir sind im Krieg! Ich verspreche dir von Mann zu Mann, dass ich für ihn sorge. Und wenn ich kann, dann bringe ich ihn dir wieder zurück. Er ist mein Pferd, Sir. Sei mutig! Sei mutig! Sei mutig! Solche Pferde entspringen nicht einfach irgendeinem Märchen. Sie müssen jemandem gehören. Der Krieg hat sich alles geholt. Von jedem Einzelnen. Man sollte nichts einem Namen geben, was man mit Sicherheit verliert. Lauf! Kannst du dir vorstellen, über einen Krieg zu fliegen? In dem Wissen, dass du niemals hinabsehen darfst? Du musst immer nach vorn sehen, sonst kehrst du nie heim. Du musst du nicht. In dem Wissen, dass du nicht. Ich versuche, dass du nicht immer nach vorn, bist du nicht möchtest. Man sollte nicht, wenn du nicht immer nachfleader.